Die absolut grösste Rückwärtsentwicklung von der Technik sind AirPods. Früher hast du die Kopfhörer an einem Kabel gehabt, das Ding hat immer Akku gehabt. Jetzt hast du drei Einzelteile. Du hast zwei verschiedene Kopfhörer, du hast ein Case und etwas von dem fehlt immer. Es ist entweder in meiner Bettritze, auf dem weißen Teppich, wo ich es eh nicht sehe, oder es liegt da irgendwo im Büro am Boden. Ich habe keine Ahnung, wo das Zeug ist. Ich bin in einer ständigen, nicht endenden Schnitzeljagd nach meinen huere AirPods. Jedes Teil ist auch nutzlos, sobald nur eins von diesen drei fehlt. Du brauchst alle drei und sonst bist du fucked. Du kannst Teile auch nicht einzeln kaufen, oder? Du musst ein ganzes Set und das kostet ja das Gewehr. Das ist echt ein Test für alte Menschen. Leute, die solche Sachen verlieren, sind definitiv einfach alt und sollten allgemein mit Technik aufhören. Soll ich auf der Boombox Nein, Musik einfach hören? Und Schallplatten. Gib nicht den Menschen die Schuld, sondern das Produkt. Das Produkt an sich ist nicht fertig gedacht. Gehen wir zurück zu den Kabelkopfhörern. Auch wenn das Handy runterfällt, dann hat es noch so einen kleinen Rückhalt. Alles alte Menschensachen. Wieso? Handys, die am Boden fallen. Bist schon mal besoffen gewesen? Ja, aber wirklich zurück zum Kabel. Echt. Es war eine gute Idee gewesen mit Bluetooth Connection, Wireless Connect in the Ear, oder? Aber man kann einfach auch mal wieder das Kabel einstecken und gut ist.